So, da sind wir wieder bei unseren beiden Schiffen, die aus irgendeinem Grund, ja, keine erreichbaren Gebiete zum Erkunden. Und du auch nicht. Dann gönnt gefälligst ich glaube, da oben. Kannst nicht. Du bleibst dort unten. Was sollte ich da wählen? Das Arsenal vielleicht? Nein. Tempel? Nein. Seehafen. Hast du? Ich glaube, einen Seehafen. Geländefeld kaufen. Das kaufen wir zuerst noch. Ändern wir Produktion. Arbeitsboot und machen nachher einen Seehafen. So. Dich schicken wir da drauf. Kapstadt, ja. Super. Ah, meine Leute kehren heim. Ich werde die modernisieren. Und dann haben wir eine recht gute Flotte zusammen, würde ich sagen. Wir haben nur noch plus 18, wegen irgendeinem Grund. Gold, meine ich. Neben der Forschung da oben. Wir haben immer noch nicht die ganze Welt entdeckt, das ist so komisch. Aber das wollte ich ja nicht. Ja, du bist weg. Warum sehe ich die Gegend? Hallo? Ah, mein Späher ist da. Aha. Ich will das Lager rein. Ich will das Lager rein. Und wir haben Ruinen erforscht. Im Jahr 1978. Cool. Schiff. Arbeitsboot, weg mit dir. Wo ist da ein Gegner gesichtet worden? Ah, du, wo weg ist. Super. Du, was baust denn du da? Schönes Schmiede vielleicht? Hast du eine gute Schmiede? Was ist das? Eisen? Stein? Stein? Ja, das bringt's nicht so. Ohne. Du baust uns das Museum. So. Ja. So, fertig. Gut, das Fort wird dann, glaub ich, gleich noch aktualisiert. Ja, wenn wir jetzt eine gleich neue Zeit haben. Shanghai wurde von der Zivilisation Babylon eingenommen. Babylon geht wirklich erobern wie nichts. China ist erobert. Okay. In Babylon müssen wir uns gut stellen. Von wegen, wir nehmen es ein. So, eine neue Technologie erforscht. Genau, die grösste Erfindung des menschlichen Geistes, die Zinseszinsen. Ja, ermöglicht uns den Bau von Windmühlen in Städten auf flachem Land, was die Produktion steigert. Super, wir haben ein paar Barlager entfernt von unseren coolen Speer da unten neu mit. Ja. Da, was haben wir? Die Stadt Vilkas kann einen Gegner angreifen. Weg mit dir. Du bist geheilt. Genial. Ja, weg, weg. China ist erobert. So, nächste. Militärwissenschaft. Militärakademie, Brandenburger Tor. Elektrizität, was ist das? Börse. Da könnte man holen. Ich glaube das. Wir wollen unsere Flotte steigern. Dann bauen wir da Panzerschiff so. Sollte gehen. Und da bauen wir Windmühlen. Nein, ich glaube, das Museum. Und du müsstest eigentlich die nächste Runde. Nein, noch 2 Runden. Okay. Und wir können wieder eine neue Stadt bauen. Wir haben wieder genug Zufriedenheit dafür. Askja ist zu einem Ärgernis geworden. Nein, sorry, da haben wir kein Interesse. Und alle haben irgendwie Nebukadnezar Gott den Krieg erklärt, alle Stadtstaaten. Und mit Ramakaeng den Krieg erklärt. Ja. Okay. Und dann jene Stadtstaaten haben sich noch gegenseitig den Krieg erklärt. Das kann uns eigentlich recht scheißegal sein. Weil wir haben genug zu tun mit unseren eigenen Stadtstaaten im Moment. Weil kann sich wieder ein Gegner angreifen. Gang mal weg. Weg, genau, endlich. So eben, die jenen Stadtstaaten, die irgendwelche Völker den Krieg erklärt haben, brauchen wir nicht. Zack, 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 zack. Zack. So. Ihr könnt um die Stellung halten, da können wir noch mehr Flotten aufbauen. Nachdem wir das Museum gebaut haben, werde ich noch mehr von den Fregatten bauen. Dann können wir auch Belgrad ein bisschen bombardieren und dann mit unserem Schütz einnehmen. Ja, unsere erste Stadt, die wir werden einnehmen in dem Let's Play. Nachdem es nicht so geklappt hat vorher. Du könntest eigentlich einen Siedler da bauen. So. Und nachher machst du wieder Forschung. Ja. Mal. Du hast Pelz und ich habe... Oh nein, doch, du hast Pelz. Hast du Bock auf meine... Offene Grenzen, nein, was verlangt ihr dafür? Du willst keine Baumwolle. Baumwolle, was verlangt ihr dafür? Nichts. Wein, was willst du? Ja, aber statt Rösser wollte ich eigentlich gern. Ah, du hast Wein, nicht ich. Ah, okay. Ich habe gerade gedacht, hä? Was verlangt ihr dafür? Eisen, 5 und Pilz. Ja, ich glaube schon. Jetzt haben wir 8 Zufriedenheit. Je. Das heisst, wir werden mehr Städte können gründen. Super. Wir brauchen das Eisen eh nicht mehr, also von dem her. Quebec wurde von der Zivilisation Babylon eingenommen. Eingenommen. Okay. Quebec kann nicht mehr für Ragusa vernichtet werden. Ja, nett. So, du bist wieder fertig. Und wir können eine neue Politik einführen. Was können wir da? Tempel, steigende Goldproduktion der Stadt um 10%. Moll. Ich glaube, wir machen das. Zack, plus 57 Gold. Yeah! Das nenne ich doch mal einen Gewinn. So, Stadt Vilcabamba ist gewachsen. Ja, Quebec ist ausgelöscht worden. Und was wollen wir da bauen? Tempel, was haben wir gesagt? Seehafen, haben wir doch gesagt, oder? Ja. Ja. Seehafen. Und du gehst mal da rein. So. Plus 65. Yeah. Du gehst da runter, du gehst da runter. So. Zack, Bereitschaft, Bereitschaft. Du baust immer noch an dem komischen Museum, ja. Dann da unten, 2 Runden haben wir unseren Siedler für neue Stadt. Wo wir den bauen werden, weiss ich noch nicht. Wir haben viel Gold, das ist gut. Ich glaube, ich werde mal ein bisschen Siedler kaufen, weil wir brauchen dringend, wirklich dringend einfach neue Städte. Wegen Forschung und allem anderen. Ja. Ja, sicher. Ich wollte Forschungsabkommen. Sicher wollte ich das. Wir brauchen mehr Forschung. Wir wollen wieder aufholen mit der Forschung. Ah, du kannst mich da angreifen. Okay. Dann kann ich wieder auf das Feld da oben, wo ich vorher war mit dem. Ey! Du blöder Barbar, du. Oh, 100 Gold haben wir erhalten. Super. Also, du Du blöder Aff, du. So, weg mit dir. Du baust, ich glaube, ein Monument. Ja, mal, das Monument. Einheit benötigt Befehle. Angriff, oder? Ich würde auch sagen. 7-7. Super, und jetzt werde ich wahrscheinlich gerade noch ausgelöscht. So, Angriff von Belgrad. Kann der angreifen? Nein, der muss da eins rein. Jetzt kannst du angreifen. So, Belgrad. Gang weg. Brauche ich nicht. Und du könntest... Nein, kannst nicht. Keine Lust dafür. Ja. Da fertig. 75 Gold. In einer Runde haben wir Siedler. 3 Runden Uni da unten. Und dann werden wir da gleich mal eine Stadt bauen. Nächste Runde. Ein Frame. Uiuiui, die Zahlen gehen schon ziemlich ab im Moment. Hei, hei, hei. Da unser Speer ist, glaub, grad da ein bisschen erkunden beim Nebukadnezar rennen. Aber ich glaube, ich muss schauen, dass wir uns gut stellen können mit dem. Oh, das sieht nicht gut aus. Bitte komm, lass ihn in Ruhe. Schütz, lass ihn in Ruhe. Sieht so aus. Es würde jetzt in Ruhe lassen. Ja! Yes! Wir brauchen echt da unten eine Stadt, ist mir aufgefallen. Du greifst wieder den an. Keine Lust auf dich. Genau. Du baust uns... Ich glaub, nochmal einen Siedler. Mal, nochmal einen Siedler. Du bist ein Babylonier. Ja. Dann, was machst du da? Das Arsenal. Schütze, gehst mal da rüber und heilst dich. Du greifst mal die blöden Schützen da oben an. Ja. Und du greifst Belgrad an. Schöne. Ja. So, der Nebukadnezar. Wo bist du da? Nicht. Besprechen. Sollen wir eine Freundschaftserklärung zeichnen? Vielleicht ein andermal. Ja, Handel. Hast du etwas für mich? Luxusgüter. Falle. Was verlangst du dafür? Ja. Annehmbar. Handel. Was willst du? Nein. Auf Wiedersehen. Jetzt haben wir 11 Zufriedenheit. Yes! Und du... Ich glaub, die kaufen wir ganz schnell noch. 370. Nein! Ah, doof. Doof. Der andere Siedler ist gerade noch am Laufen. Super. Ja, mal. Ich glaub, nachher tun wir schnell speichern. Weil ich habe irgendwie das Gefühl, dass der Nebukadnezar, wenn er den ganzen Kontinent einen erobert hat, will mich erobern. Und das lasse ich nicht zu. Aber zuerst möchte ich eigentlich da oben, ja, mit Belgrad reinnehmen, dass wir ein bisschen mehr Städte haben. Offene Grenzen, klar. Willst du noch das? Das ist nicht mein annähernd fertiges Geschäft. Super, dann machen wir das, ja. Tschüss! Lass mein Schiff in Ruhe, du blöder Belgrad. Ah, und wir sehen uns im nächsten Part.